das nicht herrlich, einfach hier draußen die Zeit zu genießen, am Lagerfeuer zu sitzen und einen Marshmallow nach dem anderen über das Feuer zu halten? Ich sitze immer gerne hier am wärmenden Feuer und mache mir ein paar Marshmallows. Oder manchmal auch ein paar Würstchen oder sogar Stockbrot. Das hat immer wieder so einen ganz besonderen Flair. Aber irgendwas fehlt noch. Ja, mehr Gesellschaft wäre schön. Ich sitze hier quasi alleine und irgendwie ist es nicht dasselbe ohne dieses gesellige Beisammensein. Aber obwohl ich die anderen vielleicht nicht so treffen kann hier vor Ort, so wie ich es gerne würde, weiß ich doch, dass ich mit ihnen verbunden bin. Das prasselnde Feuer hier vor mir erinnert mich an den Heiligen Geist, wie er sich schon vor vielen Jahren an Pfingsten in Form von Flammenzungen auf der christlichen Gemeinde niedergelassen hat. Und wenn ich da so weiter darüber nachdenke, dann stelle ich fest, dass ich, obwohl ich hier alleine sitze, nicht alleine bin. Denn wir sind Teil von etwas Größerem, das uns verbindet. Wenn ihr also das nächste Mal, so wie ich, in die Flamme schaut, denkt doch daran, dass ihr nicht alleine seid, sondern dass wir ganz viele sind, die auf besondere Weise durch den Glauben verbunden sind.